das selbstkapitel wem teuer ist das eigne selbst der hüte es in treuer hut drei tiefeinsame nachtstunden durchwache stets der weise mann sich selbst zuerst befestige der weise auf dem rechten pfad dann erst belehre andre er kein fehl kein tadel zieh mit ihm wer also wie ers andere lehrt das eigene selbst bezwingen kann mag auch bekehren dann vielleicht sich selbst besiegen das ist schwer das selbst nur ist es selbst des herr welch höhern herren gäb es wohl mit allbezähmtem selbst fürwahr erlangt man schwer erlangbaren besitzt man einzig seltenen herrn die böse tat vom selbst getan vom selbst erzeugt vom selbst gereift zermalmt den toren wie gestein zermalmt vom diamanten wird wer's bosheit keine grenzen kennt der bringt sich selbst gar bald dahin lianen gleich von ihr umstrickt wo ihn sein feind zu sehen wünscht leicht ist das schlechte sündige das was uns selbst nur unheil schafft was aber frommt was aber gut ach wie so äußerst schwer ist das wer schmähend schild die heilsordnung der heiligen vollendeten der treu und standhaft wandelnden er selbst dem schlechten zugetan reift ähnlich dem katakobaum sich selbst verderbens früchte aus das eigene selbst tut sündiges das eigene selbst ist bösgesinnt das eigene selbst flieht sündiges das eigene selbst ist reingesinnt selbst ist man böse oder rein kein anderer kann erlöser sein das eigene heil gibt nimmer auf um fremden noch so großen heils hast du das eigene heil erkannt gedenke eifrig deiner selbst Ende von abschnitt 4